Oh, guck mal, Jessica, da ist ein großer Baum umgefallen. Direkt auf die Straße. Ja, den wird wohl der Sturm erwischt haben. Auch wirklich direkt auf die Straße. Na, den können wir hier nicht so liegen lassen. Da müssen wir die Straße absperren und die Straßenmeisterei und die Forstwirtschaft darüber informieren. Ja, ich werde sofort die Funkzentrale darüber informieren. So, die Straße ist abgesperrt. Und da drüben kommt auch schon die Forstwirtschaft. Die haben sogar den großen Traktor mitgebracht. Guten Tag, Felix ist mein Name. Das ist also der Baum. Oi, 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 oi. Ja, ganz schön groß. Also zur Seite ziehen können wir den nicht. Nein, keine Chance. Da müssen wir richtig mit der Säge ran. Und so groß wie der Stamm ist, würde ich die Motorsäge nehmen. Oder? Was meinst du, Jörg? Nein, da müsste man mit der Kettensäge ran. Eine andere Säge würde das nicht schaffen. Aber die geht doch immer so schwer an. Ja, wir haben aber nur die eine Kettensäge dabei. Was sollen wir machen? Wir können jetzt den Baum hier nicht tagelang liegen lassen, bis die Kettensäge irgendwann von der Reparatur wieder zurückkommt. Na, Felix, wenn du es sagst, du bist hier der Experte für Kettensägen. Verdammt, gleich wieder ausgegangen. Na, Felix, versuch's noch ein letztes Mal. Ja, wenn ich den Halteknopf gedrückt halte, dann funktioniert. Aber dann kannst du ja gar nicht mehr das Schutzblech davor halten. Das ist doch für deine Sicherheit. Nicht, dass da was passiert. Ja, aber wenn ich's nicht mache, geht die halt immer aus. Ich bin vorsichtig. Sind Sie sicher? So eine Kettensäge, die ist schon gefährlich. Das sollte man nicht auf die leichte Schulter nehmen. Das geht schon. Keine Sorge. Aber der Stamm, der ist auch echt dick. Ich glaube, ich mache erstmal hier die Äste. Kommst du denn da oben überhaupt ran an die testen? Ja, also wenn ich mich hier ganz groß strecke. Mein Arm. Oh Gott, Felix, ist dir was passiert? Du blutest ja. Oh Gott, Jörg, mir ist ganz schwindelig. Ich glaube, ich brauche Hilfe. Gott, ein Unfall. Wir brauchen sofort einen Rettungswagen. Oh Gott, Felix, sag doch was. Jessica, melde das sofort in der Funkzentrale. Die soll dem Krankenhaus Nord Bescheid geben und einen Rettungswagen schicken. Ich schul schon mal den Erste-Hilfe-Kasten aus. Ja, so machen wir das. Hallo, Funkzentrale, hier Auto 4. Ja, schicken Sie sofort einen Rettungswagen vom Krankenhaus Nord auf die Bundesstraße 4, Kilometer 3. Ich wiederhole, Bundesstraße 4, Kilometer 3. Felix, wie geht es dir? Sag was. Mir ist wirklich schwindelig und mein Arm tut mir weh. Mein Arm. Wir müssen als erstes Erste Hilfe leisten. Ich werde versuchen, den Arm zu verbinden. Frau Dr. Maria, ein Unfall auf der Bundesstraße 4, Kilometer 3. Ein Unfall mit einer Kettensäge. Was? Ein Unfall mit einer Kettensäge? Günni, wir müssen sofort los mit dem Rettungswagen. Ein Unfall mit einer Kettensäge? Na dann lass keine Zeit verschwenden. Auf geht's. Keine Sekunde verschwenden. Eine Kettensägenverletzung kann sehr böse sein. Ja, Günni, du hast recht. Chloe, kannst du den Behandlungsraum schon vorbereiten? Ja, natürlich, kein Problem. Aber jetzt beeile dich, Maria. Verlier keine Zeit. Ich kümmere mich um alles. Danke, Chloe, du bist die Beste. Jetzt, Günni, aber beeile. Da kommt der Rettungswagen. Ja gut, das ging aber schnell. Felix, Hilfe ist da. Oh Gott sei Dank. Guten Tag, mein Name ist Dr. Maria Kretschmann. Ist der Patient noch ansprechbar? Ja, ansprechbar ist er noch. Hallo?
mein Name ist Dr. Maria Kretschmann. Ich bin Ärztin, wir helfen Ihnen jetzt. Können Sie mir sagen, wie es Ihnen geht? Mir ist schwindelig und schlecht und mein Arm tut mir weh. Günni, hol die Rettungsliege. Wir müssen uns beeilen. Jawohl, Frau Doktor. Ich hole sofort die Rettungsliege. Günni, schnell. Seine Vitalwerte sind kritisch. Ich bin hier mit der Rettungsliege. Sehr gut. Ich erneuere nochmal den Druckverband und dann müssen wir sofort ins Krankenhaus Nord. Hoffentlich hat Dr. Chloe alles im Behandlungsraum vorbereitet. Mit Sicherheit. Auf Chloe kann man sich verlassen. Maria, der Behandlungsraum ist vorbereitet. Wie geht es dem Patienten? Schnell, Günni. Sehr gut, Chloe. Die Vitalwerte sind weiter kritisch. Ich muss mir unbedingt seine Wunde anschauen. Dann schnell in den Behandlungsraum. Und am besten, ich helfe dir. Günni, helft den Patienten bitte auf die Behandlungsliege. Jawohl, Frau Doktor. Und Ja, auf 3. 1, 2, 3. Es tut mir so leid. Es ist alles meine Schuld. Günni, leg bei dem Patienten bitte gleich eine Infusion. Da drüben habe ich alles vorbereitet. Das ist ja super. Ich werde sofort die Infusion legen. So, die Infusion ist beim Patienten gelegt. So, jetzt muss ich mir unbedingt die Wunde ansehen. Oh, das sieht aber auch wirklich schlimm aus. Das muss unbedingt genäht werden. Darf ich dir dabei helfen, Maria? Ja, Chloe, gerne kannst du mir helfen. Jetzt hier ein Stich. Dort ein Stich. So, und jetzt nochmal ein neuer Druckverband rum. Sehr gut gemacht, Maria. Frau Doktor, wie schlimm ist es denn? Es ist nicht so schlimm. Sie haben einen Schock und eine ziemlich große Wunde. Die haben wir genäht. Die Infusion haben sie bekommen, damit wir ihre Vitalwerte wieder stabilisieren können. Aber sie sind jetzt auf einem guten Weg. Vielen Dank, Frau Doktor. Aber eine Frage hätte ich noch. Ja, natürlich. Welche Frage haben Sie denn? Warum ist Ihr Krankenpfleger gekleidet wie Marty McFly? Die rote Weste, die Jeans, sein Hemd. Ja, endlich erkennt mich einer. Wir haben heute Fasching im Krankenhaus Nord. Und das ist mein Kostüm. Ja, und da solltet ihr auch, glaube ich, jetzt allmählich wieder hingehen. Sie sind bestimmt schon am Feiern. Ich kümmere mich hier um den Rest. Und komm dann auch. Oh, das ist aber nett. Und das würde mich sehr freuen, wenn du nachher zur Faschingsparty auch noch kommen würdest. Jetzt sind wir schon fast fertig mit Schmücken. Und Dr. Maria ist immer noch nicht da. Und Günni auch nicht. Ja, aber leider hat ein Notfall immer Vorrang. Aber wir können ja schon mal anfangen zu feiern. Die kommen bestimmt noch. Aber hier sind wir doch zum Fasching feiern. Ja, genau rechtzeitig zum Start der Faschingsparty. Hat denn beim Notfall alles geklappt und funktioniert? Geht es dem Menschen jetzt besser? Ja, Lisa. Der Patient ist auf dem Weg der Besserung. Und wisst ihr was? Was denn, Frau Dr. Maria? Ich habe doch jemanden mitgebracht. Hallo, liebe Kinder. Ich habe gedacht, ich komme auch zu eurer Faschingsparty. Aber ich habe ein kleines Problem, weil ich habe noch kein Kostüm. Das ist kein Problem. Wir gehen einfach in diesen Kostümraum. Da finden wir eins für dich. Oh Kinder, was für ein aufregendes Abenteuer heute im Krankenhaus Nord. Ein schwerer Unfall im Wald und Dr. Maria musste sofort handeln. Zum Glück war Chloe an ihrer Seite und hat ihr mutig geholfen. Gemeinsam haben sie alles gegeben und am Ende ist ja auch alles gut ausgegangen. Und wisst ihr was? Günni wurde endlich doch als Marty McFly aus Zurück in die Zukunft erkannt. Na also, jetzt kann die Faschingsparty im Krankenhaus Nord endlich starten. Manchmal geht es bei uns ganz schön turbulent zu, aber genau das macht unser Krankenhaus so besonders. Wir wünschen euch ein schönes Wochenende und ihr wisst ja, ihr müsst unbedingt einschalten und gucken, wie es weitergeht. Oh, und ich soll das jetzt sagen? Ja, einfach in die Kamera sprechen. Okay, ich versuche es. Liebe Kinder, falls euch die Geschichte gefällt, würden wir uns über ein Abo und ein Like sehr freuen. Dies ist kostenlos und würde diesem YouTube-Kanal sehr helfen.